Hallo meine Freunde, hier kommen wir jetzt ein Video. Boss 870, heute ist mal ein Soundcheck Spezial 5.0 Jubiläumszeug. Ich wünsche viel Spaß, weil ich hier den Link hinten in der Videobeschreibung drin und ja, da mögen wir jetzt gehen. Viel Spaß. Ich habe das Ganze schon mal für Sie vorbereitet. Manche Lieder müssen wir kaputt schneiden, manche Lieder kann man laufen lassen. Und da es ja eine Special-Folge ist, werden wir es ein bisschen verlängern, ne? Okay. 2 Minuten 50 und zwar Godzilla, ne? Ja. Ich lese es ja. 2 Minuten 50, ja, 2,50 und zwar Godzilla Tribute Time, das wir wir auch verwenden lassen, 23 Aufrufe, am 2.1.19 hochgeladen, Musik im Video, müssen wir kaputt schneiden, ist halt so gut. Und da sieht man, dass das Bild in 4:3 skaliert worden ist, ne? Ja, unterschiedlich die Meinung, ne? Naja, wenn es halt gefällt, auf jeden Fall, ne gut. So, das nächste Lied und zwar das ja. 2 Minuten 26 und sagt Ghidorah Time Show, das wir auch verwenden. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Das müsste eigentlich gehen, ja. Wieder die Maus unscharf, egal. Okay, 33 Aufrufe am 30.12.18 hochgeladen, das haben wir auch laufen lassen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Auch mal wieder in 16:9 skaliert worden, ne? Ja. Abadler. Hier friert alles, ne? Wasser wie bei Bahn 40 Watt Kanal ein bisschen, kann man das auf dem Auge nach der Kamera sehen, wie der Membran ordentlich fahren zurückspringt, der so laufen Hier friert alles, ne? Tische, Boden, Füße, alles und nachbarfreundlich ist das Ganze auch noch, ne? Auf jeden Fall, ne gut. Ja, Extreme 2 ist ja 1 Jahr alt geworden, dieses Jahr. Der Change 3 ist ja 2 Jahre alt geworden, ne? Und das für eine Special-Folge ist es geil. Richtig nice, ne? Mit den 2 Mittel- und Tieftönern kommt der Tiefbass noch ein bisschen höher. Das muss bei GBL geil sein. Hammer ist. Boah, hör mal auf mit Hammer. Hammer ist zwar gut mit Klang, aber kein Wasserbeat, ne? Bose, Teufel, GBL, sage ich nichts. Geile Firma, aber Bose ist sehr teuer. Naja, wenn es halt gefällt, auf jeden Fall nicht. Bose, Teufel, GBL, sage ich nichts. Einwandfrei, aber Bose ist teuer. Da musst du schon für einen kleinen Lautsprecher ab 100 Euro rechnen. Ne? GBL ist besser. Da kostet der kleinste Lautsprecher schon 30 Euro. Bis 1000 Euro mit hier. Es gibt ja GBL, Flip 4, Flip 5, Change 3, 4, Extreme 1, 2. Da gibt es noch, glaube ich, die Pulse 3. Boombox, Partybox, Extreme 3. Es gibt etliche Lautsprecher von GBL da. Täte, glaube ich, Bose. Ja gut, könnte ich mal auch mal machen, wenn ich so eine Bose Box habe, dass ich so ein Video mache mit GBL versus Bose. Aber ich glaube, Bose kommt gegen GBL nicht an. Hat Bose keine Chance mehr. Ja. Okay. Immer das ja gleich. Gut. 3 Minuten 53 und zwar Anime Darkface Song, das wir mal verwenden und öffnen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Da geht's, das ist nicht erkannt worden, ne? Aber was mir gleich wieder auffällt, ist es in 9:16, ja. Okay, können wir laufen lassen. 74 Aufrufe am 8.2.19 hochgeladen und mal laufen lassen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Dass sich das nicht übersteuert anhört, ne? Ein bisschen leiser. Können das lauter machen, das ein bisschen leiser, ne? Da merkt man mal, dass ich wieder das in 9:16 skaliert habe. Ne? Es gibt 16:9, 9:16, 4:3, 3:4 und 21:9. Ja, lasse ich euch alles in der Videobeschreibung drin. Ihr könnt euch meine. Das ist jetzt das Original. Ja, sage ich euch gleich. Geht schon mal gut los, ja. Wird sich der Nachbar gleich wieder beschweren. Wenn es jetzt das Original ist,
Das ist jetzt das Original, das Geremix, da finden Sie entweder in der Videobeschreibung oder in der Playlist namens Lieder und Songs. Den Link lasse ich euch da drinnen. Ne? Party Rock Time Atmos. Das fängt schon mal gut an. Gänsehaut das erste Mal, wo ich probiere, das weiter mit selber bearbeiten. Vincent gefällt mir auf jeden Fall nicht gut. Ja, dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied und zwar das hier. 3 Minuten 11, unser Live-Show von Nürnberger Volksfest, April 2019, das wir auch verwenden und öffnen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Das war jetzt gerade das Original, das Geremixte, finden Sie auch in der Video und ne, also, ja. Ja, 35 Aufrufe am 3.5.19 hochgeladen, können wir anscheinend laufen lassen, ja. Das Original und das Geremixte finden Sie ja. Da merkt man auch mal wieder, dass das Bild in 4:3 skaliert worden ist, ne. Das Original und das Geremixte finden Sie entweder in meiner Videobeschreibung oder in der Playlist namens Lieder und Songs. Den Link lasse ich euch drin. Könnt ihr euch alle anschauen, das wird bestimmt geil werden, ne. Ja, wie hier der Bass auf die wieder durch die Decke geht, Alter. Richtig nice, Alter. Jetzt wird alles, ne? Was auf wie bei die 42 Watt Kanal ist, kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, der gerade ordentlich vor zu schwingen. Das ist aber auch nicht auf dem Mit Eischock. Das ist die Nebenwert von der anderen, was ich eigentlich will. Jetzt generell. Mal Ende, ne? Jetzt wird alles so wie Airbus Me. Was haben wir bei Vibran 40 Watt Kanal müssen, das kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wie der Vibran ordentlich vor uns so schwingt, der Song ist laufen auf jeden Fall nicht gut. Hilfe wird alles und Nachbarfreunde ist das Ganze auch noch auf jeden Fall nicht gut. Gab es halt dieses Jahr kein Volksfest wegen Corona, Lockdown, la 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 la. Vielleicht nächstes Jahr. Vielleicht sieht ja nichts mehr wieder Volksfest, der Bilder und Videos. Wenn es vielleicht nächstes Jahr wieder möglich sein sollte, dass wir wieder Veranstaltungen irgendwas machen können, im Vergleich zu diesem Jahr, könnten wir vielleicht zum Volksfest gehen, ein paar Bilder, ein paar Videos machen. Das wird wahrscheinlich noch länger werden als das andere und ich spucke hier wieder den halben Display voll. Ja. Da war eine Ausdampfader, ja. Naja. Okay. Ja. Okay, 3 Minuten 44, und zwar Jason Voice, Fire, das wir auch verwenden und öffnen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Wunderbar, Leute. Da merkt man auch mal wieder in 4:3 und dann noch passend in der Mitte. Ne? Das ist nice. Was ist denn das denn jetzt? Achso. Okay. Keine Musik im Video. Gut. 25 Aufrufe am 25.03.20 hochgeladen, wenn wir auch laufen lassen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Gut. Das hört
soll ich da Rücksicht nehmen? Endlos ich glaube, davon habe ich einen Zeitpunkt wohl, glaube ich, auch aufgenommen. Ich will es passen. Ich bin Gänsehaut, das geht auch noch. Was haben die beiden Bahn für zwei Kanal? Das ist ja jetzt auch noch mit der Kamera. Ja, klar, ordentlich, das ist alles Möbel und alles nachbarfreundlich, das Ganze auch noch. Naja, Vincent gefällt mir auf jeden Fall. Na gut. Das nächste Lied. Ja. Ja. 2 Minuten 25 und sagen jeder Subi-Star, das immer auch öffnen, verwenden. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Da auch mal wieder ein 4:3 und dann passend in der Mitte, ne? Ja. Musik im Video. Musik kaputt schneiden. 13 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Jo. Naja, Vincent gefällt mir auf jeden Fall nicht. Nächste Lied und zwar das hier. 4 Minuten 13 und zwar Jason Walsh, ich hält das mal auch. Verwenden und öffnen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Musik im Video, geil. Kaputt schneiden. Yes. 36 Aufrufe, ja, 36 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Vincent gefällt mir auf jeden Fall sehr gut. Also gut, ich sage schon mal vorsätzlich Tschüss, euer Erdboss 870 an. Ja. Schauen wir mal, ob alles noch safe ist. Hat's nichts verrutscht, gut. Jetzt. Ja, ich sage schon mal vorsätzlich Ciao, euer Erdboss 870 an. Okay, oder ich sag's dir. Ja, ich sage schon mal vorsichtig, ciao, Boss 870 und Soundcheck Spezial 5.0 Jubiläumszeuge. Wenn euch das Video gefallen hat, liked und abonniert meinen Kanal und lasst einen Daumen in der Videobeschreibung, das täte mich freuen. Gut, geklärt ist geklärt, dann brauche ich das nicht tausendmal im Video benennen, ne? Ja. Ja. Okay, 2 Minuten 24 und dann jeder Subi-X Power Rhythmix, das immer auch verwenden und öffnen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Naja. Das müsste eigentlich gehen. Nicht erkannt worden, können wir laufen lassen. 17 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Gut. Was auf jeden Fall fahren für den Kanal wissen, kann man das auch mal auf der Kamera sehen. Fahren und die Fahrzeuge, das muss man auch
Wir verwenden alles und auch man nicht das Ganze auch noch auf jeden Fall. Ich bleib was auf der Bahn, Vorname von Flander. Ich mach Randale in der Schuh. Mit der Nadel lag in der Dusche auf dem Cover von der Schuh. Mit deinem Rap, scheiß auf Basis, bin auf Rockenbau. Zeig das in der Szene, meine Lady auf dem Treppenbau. MMC, Was geht ab, ey? Ja, richtig ab. MMC, sind die anderen Mann nicht zu blatt. MMC, ich geh weiter meinen Weg und geht das Leben zu Grund. Und Leute, das weiß ich nicht bestimmt. MMC, ich mach Randale in der Schuh. Mit der Nadel lag in der Dusche auf dem Cover von der Schuh. Mit deinem Rap, scheiß auf Basis, bin auf Rockenbau. Zeig das in der Szene, meine Lady auf dem Treppenbau. MMC, wenn die Lady kommt, ist richtig. Naja, Vincent gefällt mir auf jeden Fall, ne? Okay. Nächste Video, 242 und zwar Nina Zugestich verstehen, das wir auch verwenden. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Ja. Ja. Okay. Musik im Video. Toll. 37 Aufrufe am 13.24 hochgeladen und wir auch laufen lassen, kaputt schneiden müssen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Auch mal wieder in 4:3 skaliert worden, ne? Ja. Und ich will meine Freunde, glaubst du nicht, was am besten bezahlt eine du machst, was du willst und ich nehme du wirst meine Nummer so die Nacht nice, stille Zeit, wir waren nicht bereit am besten bezahlt einmal, vielleicht denk ich nicht auf du wirst mein Stück von Naja, Vincent gefällt mir auf jeden Fall, ne? Gut. So. Haben wir noch ein bisschen Mischmasch, ne? Nehmen wir das hier noch und dann passt's. Okay, 2,54 und dann Nina Zugestich, egal, ist mir auch. Verwenden viel Spaß beim Anschauen, gut. Musik im Video, na klar. In 4:3 und dann noch passend in der Mitte, na auf jeden Fall, ne gut. 34 Aufrufe am 13.24 hochgeladen, viel Spaß beim Anschauen, gut. Gut. Keine Pläne, ich wollte bleiben bis zum Ende und nur der Himmel war die Grenze. Alles Cube für mein Glück. Guck auf meine Rolle, das sind Diamond Rings. Du wolltest weg und vermisst du mich nur wegen Cash. Du hast gedacht, wenn du willst, du falsch gedacht. Ganz egal, was auch passiert, ich sag dir nein, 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 nein. Und wenn da ist nichts passiert, ich sag dir nein, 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 nein. Was noch passiert, ich sag dir nein, nein, nein. Naja, Vincent gefällt mir auf jeden Fall nicht. Ja, so. Was Neueres. Ja. Nehmen wir das hier, 2,22 und dann, ja. Jetzt. 2 Minuten 22 und dann Nina Zugestich Olympiade, das mal auch verwenden und öffnen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Gut. Da sieht man das mehr, ne? Das ist richtig geil scharf, ne? Nicht erkannt worden, kann man laufen lassen, gut. 21 Aufrufe am... Ja. Okay, 21 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Es geht auch, auf der euch nicht sagen. Neue Videos. Brauchst auf 170 liken und abonnieren. Für die neuen Videos, Danke, danke schön euch allen. Danke für das Abo. Außer wie bei Vibran hat die Kanal ein bisschen, kann man das auf dem Auge nach der Kamera sehen, wie der Vibran ordentlich vor uns springt, der soll was laufen auf jeden Fall. Der
ignoriert alles und Nachbarfreunde ist das Ganze auch noch auf jeden Fall. Ne? Boah, was ist mit der Unschlaf hier? Gut. Boah, ja, Rekord, ey. Ja, also eigentlich. Wir wollen es erstmal so. Wir wollen Titel. Wir wollen sie holen. Naja, wenn's halt gefällt, mir auf jeden Fall, ne, gut. Meine Ex-Freundin ist ja auf Frühschicht, die wird wahrscheinlich um 3 kommen. Dann habe ich noch meine Ruhe. Meine Ex-Freundin ist arbeiten. So. Ja. Okay, zweites. Ja. Oh, wo war ich hier? 2 Minuten 32. Warte mal. Ja. 2 Minuten 32 und zwar Bench Geld, das wir auch laufen lassen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Natürlich in 16:9 skaliert, ne? Das sieht immer geil aus, ne? Musik im Video. Ja, 19 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Lüd. Kolonne mit dem Erdbus. Ich muss noch 3 Lieder von diesen Typen noch bearbeiten, die ich ja noch hochladen will, ne? Okay. 2 Minuten 17. Ja. Ja, ist okay. Ja. 2 Minuten 17 und zwar in der Suppe-Strich immer, das wir auch verwenden. Warten Sie mal kurz, ich muss was trinken hier. Ja, unscharf hier. Sorry für die kurze Unterbrechung, ich muss da mal was trinken. Das ist immer wichtig, dringend in der Jahreszeit. Ja, wo waren wir stehen geblieben hier? 2 Minuten 17 in der Suppe-Strich immer, das wir auch verwenden und öffnen. Viel Spaß, man dann schon gut. Auch mal wieder in 16:9 Minuten. Und das ist das Urlaubsvlog-Bild. Ne? Die Vlogs lasse ich euch entweder in der Musik im Video kaputt schneiden. 8 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Ja, merkt man das Bild, das ist das Urlaubsbild in 16:9 skaliert und die Videos von den Vlogs lasse ich in der Videobeschreibung drin oder in der Playlist namens Urlaube. Könnt ihr euch anschauen, wenn es euch gefallen hat, liked es. Ja. Naja, wenn es halt gefällt, auf jeden Fall, ne, gut. Ja. Ja. Okay. 2 Minuten 51 und zwar. Warte, jetzt. 2,51 und zwar Helmut-Sorry East, das müssen wir auch verwenden und öffnen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Boah. Ja, Musik im Video. 8 Aufrufe am 24.12.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Ja, das wird wahrscheinlich 30 Minuten lang gehen, das Video, aber ist okay. Ist ja ein 5.0, ne? Wenn man ein bisschen leiser macht, sonst hört sich das wieder übersteuert an der Audioaufnahme. Das Bild ist auch geil, in 1:1, ne? Ja.
habe ich, glaube ich, von meinem Chef irgendwie, weil mein Chef hat sich das Lied in der Arbeit 1000-mal angehört. Dann habe ich ihn mal gefragt, wie das Lied heißt. Hat er geschrieben, ich soll Watermelon Sugar eingeben. Und dann kam das mit Namen darf ich ja leider wegen der Verletzung des, ja, habe ich eingegeben, Watermelon Sugar. Dann kam ein Name, ja, ich darf halt Namen auf YouTube heutzutage nicht mehr nennen wegen der Datenrechtsverletzung. Und ja, dann können derjenige mein Video auch dingsen und das war auch nicht gut. Ne? Wir wollen ja fair bleiben, ne? Ja, 3 Minuten 22 und zwar 3,22, ja, 3 Minuten 22 und zwar Helmut-Time müssen wir auch verwenden. Viel Spaß beim Anschauen, gut. Auch mal wieder ein 1:1 skaliert worden, das wird immer besser, ne? Kann man laufen lassen, gut. 7 Aufrufe am 24.12.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Gut. Wird immer besser, ne? Naja, geht ja ab, ne? Okay. Ja. Okay, 4 Minuten 11 und zwar Jason Wallace. Ja. Okay. 4 Minuten 11 und zwar Jason Wallace Strich Till Darkness. Das sind wir auch laufen lassen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Ich glaube, das können wir auch. Ja, auch mal wieder ein 1:1 skaliert worden, ne? Auf jeden Fall, ne? Gut. Musik, keine vorhanden, ne? 10 Aufrufe am 24.12.20 hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. War das so? Wasser wie bei Iran 20 Watt Kanal Business kann man das auch und auf der Kamera sieht wieder mit Iran ordentlich vor und zurück. So muss laufen auf jeden Fall. Hier wird alles, ne Möbel, Tische, Boden, alles da und Nachbar von dieses ganze auch noch auf jeden Fall. Ja, ich krieg ich auch Text, aber das liegt in den Kopf. Das kann man schon Winzer gefällt mir auf jeden Fall. Ja, gut. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren, gut.